Was läuft ja Bias, sind da ready für den Spieleabend? Nein, ohne Screen. Spieleabend haben wir doch gesagt. Ja, eben. Ja, Brettspiele. Hättest du ja vorgängig mal dumm können sagen, dann hätte ich es nicht extra müssen mitschlagen. Haben wir doch. Oh. Du Wichser, Alter, was bist du für ein Bro, Mann? Auch keiner, wir spielen doch da gegeneinander. Daneben, Mann, dann merke ich. Ich schwöre, mit dir kann man nichts spielen, man, bist direkt eingeschnappt, du Habasch. Ah, da ist schon einer drüber gewesen. Oh, hast du echt noch Spätzli? Nein, aber ein Glas Milch kannst du haben. Ja, aber hey, doch sicher nicht aus der Flasche, du Double, nimm dir doch ein Glas. Sind alle in der Wäschmaschine? Ja, keine Ahnung, dann nimm ein Weinglas dort. Milch aus einem Weinglas saufen, geht's dir noch gut? Doch im Prinzip genau das Gleiche. Im Prinzip ja schon, sonst Milch ja genau gleich, einfach aus einem anderen Glas. Nein, ist es nicht. Es ist ein völlig anderes Trinkerlebnis. Egal, Mann, mach, was du willst. Also, ich bin raus, ich muss schnell aufs WC. Du, bevor ich es vergesse, kann ich noch Scheisserolle von dir auslehnen? Meine sind die ausgegangen. Ja, also auslehnen bedingt, dass sie wieder zurückbringst. Ja, also dann kann ich sie jetzt haben. Hey, was läuft mit euch? Was, doch noch Scheisserolle? Spielen wir einfach etwas anderes, komm. Also mir ist es verleidet. Ja, da löst es mir auch ab.